Können wir denn jetzt schon endlich mit dem Ding fahren? Immer noch nicht. Muss denn das ja tatsächlich durchnummeriert in der richtigen Reihenfolge sein? Jetzt haben wir die da. Aber wie kriegen wir den zweiten der Vierer? Es gibt keinen Platz für den Wagen. So, jetzt haben wir den Dreier. Den da wir jetzt einmal da um. Aber ich verstehe nicht, wie wir den Zweier oder Vierer kriegen sollen. Jetzt werden wir den nehmen, dann ist er hervornat. Aber der mittlere muss weg. Oder ist es egal jetzt? Wir probieren mal das, ob das in der Reihenfolge egal ist. Normal kann das egal sein. Halt, das war verkehrt. Den weg. Und den zweiten weg. Und jetzt holen wir uns die anderen zwei zurück. Weil anders kann man das gar nicht tauschen, glaube ich. So, okay, jetzt haben wir die Umart. Jetzt, wenn wir daher gingen, so sollte es funktionieren. Die Achterbahn sollte uns am Wartungsausgang rauslassen, statt die normale Strecke zu fahren. Wir brauchen 3 Wagen auf der Schiene. Einen Vorder-, einen Mittel- und einen Hinterwagen. In dieser Reihenfolge. Wir arbeiten dran, Dad. ach, das muss wirklich 1, 2, 3 sein. Die Achterbahn startet erst, wenn alle 3 Wagen richtig auf der Schiene stehen. Das ist eine Sicherheitsmaßnahme. Eine Sicherheitsmaßnahme. Können wir den einen mit dem Kran anheben?
Weil anders können wir die gar nicht tauschen. Das probieren wir jetzt aus, ob wir einen anheben können. Jetzt mal schauen, was passiert. Damit können wir was anfangen, oder? Führungskräfte von InGen oder die Schiene. Vielleicht kannst du ihn an der Ladesine einhaken. Aber wenn wir die Schiene beschädigen, dann kommen wir nie nach unten. Damit können wir was anfangen, oder? Kannst du ihn dort drüben einhaken? Reicht nicht. Ist zu weit. Zu weit. Damit können wir was anfangen, oder? Mir fallen ein paar Leute ein, die ich gern an dem Haken baumeln sehen würde. Angefangen bei John Hammond und der restlichen Truppe von InGen. Anscheinend nicht. Damit können wir was anfangen, oder? Angeln? Was weiß ich? Du kannst ja damit Haie angeln gehen, wenn du denkst, das hilft. Tja, ich verstehe immer noch nicht. Was war das jetzt? Damit können wir was anfangen, oder? Ja, ich kann dich einfach dranhängen und verhungern lassen. Mach dich an die Arbeit. Nee, ich weiß gerade, blinkt hat. Und jetzt? Damit können wir was anfangen, oder? Vergiss ihn erstmal. Vielleicht brauchen wir ihn später. Es gibt keinen Platz für den Wagen. Vielleicht stellen wir gerade so deppert an. Jetzt wenn ich den nimm. Dann ist er frei. Können wir denn jetzt irgendwas machen? Damit können wir was anfangen, oder? Vergiss den Haken erstmal. Vielleicht brauchen wir ihn später. Ah, nicht. Das ist egal, wie wir es machen. Das kann gar nicht hinhauen. Oder? Jetzt wären wir noch mit dran. Und den Dreier da rein dann. Aber der Zweier, wie kriegen wir denn den Vierer? Jetzt haben wir ihn vorne, aber jetzt hängen wir auch wieder fest. Damit können wir was anfangen, oder? Damit können
können wir was anfangen, oder? Na, leider nicht. Jetzt haben wir... Der Zweier bleibt immer hinten. Mit dem Kran können wir auch nichts machen. Doch klar, da meckert die Lieber andere. nicht. Und da können wir auch wieder nichts machen. Und ich denke, dass wir da erst einmal Pause machen. So dass ich das offline austüfteln kann, weil sonst dauert es uns zu lang da. Und dann geht's nachher dann da weiter. Okay, da sind wir schon wieder. So, und mir ist aufgefallen beim Rumprobieren, dass man das erste Mal zurück dann so und dann wir den außer und man kann nur einen vierten außer Tor. Das ist mir nämlich davor überhaupt nicht aufgefallen. Gut, und damit den Zweier damit da Vierer. Und die anderen zwei da mal da rein. Okay, jetzt brauchen wir einen Zweier, den haben wir ja ganz vorn dran. So, und jetzt haut es nämlich hin, damit der an zweiter Stelle ist. Und den Dreier natürlich an dritter Stelle. Ich glaube, so ist's richtig. Hey, alle Wagen auf der Ladeszene. Jetzt sind Sie dran. Was wollen Sie tun, wenn das Rettungsteam auftaucht? Was? Na, die haben den Lärm bestimmt gehört. Über das Rettungsteam machen wir uns später Gedanken. Okay, dann wir mal das aktivieren. Alles bereit. Achso, der Strom ist schon an. Dann wir mal das da. Wow. So, das wär's. Die Achterbahn ist im Wartungsmodus und hoffentlich sicher. Sie wird langsam fahren. Na los, je schneller wir an der Küste sind, umso schneller ist das hier vorbei. Festhalten. Es wird eine ziemlich kurze Fahrt. Kann das Teil denn nicht schneller fahren? Oh oh.
das Rettungsteam ist da. Gott sei Dank. Danke. Du! Und jetzt? Jetzt machen wir eine kleine Spritztour. Einmal und nie wieder. Wie haben Sie diese Viecher genannt, die Sie gejagt haben? Carrerasaurier? Herrerasaurus aus dem Trias. Nachdem wir sie gezüchtet haben, konnten wir sie leicht als frühe Theropoden einordnen. Oh klar, frühe Theropoden. Das habe ich doch schon immer gesagt. Stimmt's, Oskar? Wo ist Danny? Die Kev! Du schaust im Heli. Ich überprüfe die Umgebung. Nicht weggehen. HU-121, hm? So einen habe ich ja so lange nicht mehr gesehen. Mann, neuer Pilot ist so ein Chaot. Halt bloß die Klappe. Denk nicht mal dran. Dennis. Und sie klemmt. Oskar! Mir gefällt das hier alles nicht, Alter. Die Kevs Waffe klemmt. Da drüben ist eine Blutspur. Und er lässt nie seinen Helm einfach so rumliegen. Nie! Die Kev wird vermisst. Vermisst? Vermisst? Auf keinen Fall. Er sollte beim Hubschrauber bleiben. Er muss hier irgendwo in der Nähe sein. Billy! Spürst du Oh, das? das klingt Hab doch... schon verloren und. Billy! Hey, wir hauen nicht ohne die Kev ab. Wir machen uns einig, oder? Ich lasse nicht zu, dass das ein zweites Nicaragua wird. Rührt euch! Wir haben hier ein Problem. Das glaube ich ja. Und zwar großes. Rein in den Heli. Sofort. Oskar, ich habe keinen Saft. Bin dran. Oh, war ja das auch noch. Mal schauen, ob wir Saft kriegen. Versuch's jetzt. Die Batterie reagiert nicht. Wir haben eine andere. Hast du das gesehen, Oskar? Das gefällt mir überhaupt nicht. Mach schneller! Ach, mach schneller. Wenn wir gerade ohne hätten. Aber es liegen 3 rum. Nehmen wir mal die zweite. Schnell da aktivieren. Versuch's jetzt. Wir haben Saft! So, jetzt aber schnell. Weil sonst glaube ich, holt uns der Ober. Los geht's!
Wer ist noch übrig? Dr. Sorkin und Ihr Assistent. Danach machen wir den Abflug. Was ist mit Dika? Dekev ist tot. Ich finde ihre Tattoos gut. Warum erzählst du ihr nicht, was deine Tätowierungen bedeuten? Was bedeuten sie denn? Die Grabsteine stehen. Die Szenen stehen für das Leben gestorben sind. Wo willst du hin? Ist ja kaum noch Platz. Sag das nochmal. Hey, kommt schon. Es war ein langer Tag. Wir sind alle ein bisschen angespannt. Reißt euch zusammen, Leute. Ich habe keine Angst vor euch. Naja, ich bin selbst eher ein netter Typ. Oscar. So, aber Oscar, der schlägt gerne Zähne ein. Ich habe schon gesehen, wie Oscar jemandem aus einem geringeren Grund die Zähne eingeschlagen hat. Mit Zähne meine ich. Gesicht. Lass dich nicht täuschen. Du bist hier umgeben von Killern. Hier ist es nicht sicherer als im Dschungel. Du bist umgeben von Killern! Sind das wirklich Killer? Apropos Witze. Oscar, erzähl den mit dem Finsternis-Referent und dem einen voll Frösche. Pass gut auf! So benehmen sich Männer, wenn ihnen der Mut fehlt, sich selbst ins Gesicht zu schauen. Falsch. Ich schau mir gerne ins Gesicht. Wer würde das nicht bei diesem Prachtexemplar? Komisch, dass du überhaupt was siehst, wo dein Kopf doch so tief ist. Das reicht jetzt. Oh, Junge. Was willst du denn machen? Mich töten? Das hast du ja eh schon mal gemacht. Du bist verrückt. Ich lasse mir vielleicht einen Schmetterling auf den Knöchel tätowieren. Versuch's doch. Hey! Sollst du dann noch Zuhört, aufhören? es gibt hier immer noch Leute, denen wir helfen müssen. Ich weiß nicht, was für Probleme sie haben, aber regeln sie die auf dem Festland. Und nein, du kriegst kein Tattoo. Dr. Harding. Ach, Gott sei Dank sind Sie in Sicherheit. Ich habe mir große Sorgen gemacht, nachdem der Kontakt abgebrochen ist. Wir hatten einen ereignisreichen Tag, Dr. Sorkin. Jede Wette. Im ganzen Park sind Systeme ausgefallen. Saurier laufen frei herum. Wirklich ein Spaß für die ganze Familie. Hey, keine Sorge. Wir sind hier draußen geografisch recht gut vom Rest der Insel abgeschnitten. Hier gibt es nur Pflanzenfresser. Was geht hier vor sich? Es gab ein paar Komplikationen. Wer sind Sie? Wer sind wir denn? Wir sind von InGen. Oder wir sind hier, um sie zu retten. Oder wir sind die Band. Nehmen wir mal das da. Ja, wir sind die Band. Wo sollen wir spielen? Wie bitte? Kleiner Schatz. InGen schickt uns. Wir sind die Cavalry. Wir sollen sie retten. Ich bin Billy Yoda. Also, um das gleich klarzustellen. Ich gehe nirgendwo hin. Dieser Teil der Insel ist ziemlich abgelegen und sehr weit von den Raubsauriern entfernt. Ich bin hier sicher und muss nicht gerettet werden. Das ist keine gute Idee, Mann. Aber da Sie schon mal hier sind, könnten Sie damit anfangen, die Stapel an InGen-Papierkram einzuladen, die hier so viel Platz wegnehmen. Wir hätten das Zeug schon vor Monaten abholen sollen. Hören Sie, wir haben dafür keine Zeit. Sie steigen jetzt entweder friedlich in den Hubschrauber oder ich schlag Sie persönlich K.O., fessel Sie und werf Sie rein. Wenn Sie mich anfassen, werde ich Ihren Arsch durch so viele Gerichte schleifen, dass Sie die nächsten Jahre Gesetzestexte lesen werden. Ja. Wissen Sie was? Wenn uns das schneller von dieser Insel bringt, helfen wir Ihnen mit den Kisten. Wo sind Sie? Da drüben, am Lager. Du hast die Dame gehört? Hey, kann ich helfen? Ja, kann sie denn helfen? Eigentlich schon, ja. Klar, warum nicht? Oh je, sei bloß nicht zu enthusiastisch. Klar, hast ja recht. Ist eine ziemlich tolle Sache. Ich sollte eine Kistenschleppparty schmeißen. Danke, dass Sie uns gerettet haben. Das ist mein Job. Das und anderer Leute Kram zu schleppen. Ich könnte ein paar Bonuspunkte in meiner Personalakte brauchen. War ein hartes Jahr.
klar, oder? Ich wurde fast fürs Blaumachen vom Unterricht ausgeschlossen. Mom hätte mich umgebracht. Tja, wir haben alle unsere Probleme. Gut, das war der nächste Ist das Speicherpunkt. dein Ernst? Was? Ich mache eine Pause. Gute Idee. Bloß nicht überanstrengen. Also, warum hast du Dr. Sorkin eigentlich nicht gesagt, warum wir von der Insel verschwinden müssen? Vertrau mir, wenn wir die verärgern, macht sie uns noch mehr Schwierigkeiten. Und was machen wir dann? Wir setzen unseren Charme ein. Ich brauche nur ein paar Informationen über diese Frau. Über ihre Vergangenheit. Was so in ihr vorgeht. Wenn ich nur das Richtige sage, wird sie am Schluss sogar denken, dass es ihre eigene Idee war, die Insel zu verlassen. Hey, kann ich eine schnorren? Okay. So, gut, der Speicherpunkt, den haben wir schon erreicht und deswegen werden wir jetzt mal eine Pause machen. Und dann werden wir als nächstes, bei der nächsten Aufnahme, da das einmal ein bisschen untersuchen.